My friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. If you wanna keep them being friendly, treat your friends as you'd like them to treat you. Well, who are all these friends, I hear you asking? Right now it feels like I am all alone. But friends are always right there when you need them. Morgen, Lady. Making up this place that we call home. Hoi zusammen, salü! Ja, heute machen wir mal ein bisschen anders. Heute mache ich mal den Wochenrückblick mit euch. Ich freue mich, schön sind ihr da. Ja, was ist gegangen so diese Woche? Also, Stallmisten war schon mal ein Thema gewesen. Zum Wochenstart haben wir jetzt da das Bausmius mal rausgeputzt. Genau, jetzt sind wir so mit frischem Stroh. Weil wir ja jetzt dann eben das Stroh bekommen, müssen wir den Stall aufräumen, die Brauerei. Und dann kann man das gerade frisch sauber machen. Well, let me introduce you to some of my good friends. And you may recognize them as someone whom you depend. Dann haben wir noch einen Haufen Wintervorräte gekriegt mit dem Helikopter. On your marks, get set, go! Der Dienstag hat angefangen, das Auto haben wir abgeholt vom Hydronico, der zuverlässigsten und der sympathischsten Vermietungssystemanlage von ganz Oberwallis. Ich sag's dir, absoluter Hammer. Los geht's! Jetzt sind wir gerade in der Wartflur am Entsorgen und am Abfall wegtun. Clara macht das super mit dem Autofahren. Und ja, wir sind richtig gut im Schuss. Wir haben schon, alles ist schon geliefert worden. Wir haben alles schon, die Box schon ausgeräumt und sind jetzt am eben entsorgen, die einen, die wir können. Und ja, nachher geht's weiter. Oh, there's the trees and the bees, the rivers, you and them and me. Bluten, alles denken, habe ich vergessen, das T-Shirt anlegen. Der Pulli ist aber zu heiß. Aber egal. Jetzt, wir haben da schon Plastik zum Entsorgen, alles zum Entsorgen. Da noch mehr zum Entsorgen und Retournieren bringen. Juri ist da schon am Füllen. Das muss alles rein. Aber jetzt gibt es ein Timelapse. You'll find friends in unexpected places, plants, animals, and other people too. In real life, more than in cyberspaces. And friends don't always look or think like you. To be a good friend, here are some things that you need: honesty and loyalty and all the cups of tea. Oh, with the trees and the bees, the rivers, and everything you see. That's right. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. We're all friends. Archaea. We're all friends. You and you and what about you? And them and that thing over there. It's not even really a thing. It's my friend. Hey. Doreen, Haag Nummer 7 wird jetzt auch aufgeflogen. Das heisst, ich habe jetzt alles oben, Doreen. Danke vielmals. So gut. Helibox ist auch geschlossen. Sack gefüllt, Netz gefüllt, alles gefüllt. Jetzt müssen wir nur noch Zeugwindeln auftun. Herrlicher Moment. Well, we're all friends. If you think bigger is better, then you might want to think Ist alles angekommen. Alle vier Ladungen, die wir heute eingeladen sind, sind jetzt zum Ausladen da. Box habe ich schwer überladen, aber gesehen, Hypercase geht auch schwer. Hypercase lohnt sich. Hypercase macht das Leben einfacher. Ob auf der Bühne, beim Lagern oder beim Helifliegen. Hypercases! Meldet euch! Small things, appreciate the small. Just appreciate the small things, the small things, appreciate them all. Die Box ist ausgeladen, die Bar ist aufgefüllt, umgestellt, das zeige ich euch. Aber jetzt kommt Heu und Stroh im Winterlager rein. Granules of sand make up the beach. Beetles and ants, there's more than one each. Think of the littlest thing you can fathom. Is it a molecule or an atom or maybe a quark? What the? Appreciate the small things. So, ein kleiner Rätsel für euch. Und zwar, da drunter hat's Futter. Was hat's echt da drunter für Futter? Wenn's weisst oder eine Ahnung hast oder eine Vermutung, dann schreib's doch in die Kommentare. Gell, Buddy? Du weißt es schon. So, der Wintervorrat an Gas ist auch wieder bereit. Ja, es ist einfach. Hey, jetzt sind wir fertig. Da gibt es ein Feierabendbier. Danke vielmals alle miteinander, es war super gewesen. Weil sie haben alles verräumt. Alles ist da, alles ist verräumt. Nur das für Geissen ist noch nicht gekommen. Ah, so doof. Prost miteinander! Egal wie fest deinen Job liebst, Feierabend ist der beste Teil davon. Haha. Small things, appreciate the small. Holz war ein grosses Thema gewesen. Momentan müssen wir zwar noch nicht heizen, aber wer weiß, auf einmal kommt es dann kalt und wenn wir am Abend wieder einheizen. Das können wir jetzt auf jeden Fall. Das ist der Barney von Schottland, Ja. von Glasgow, gell? Und das ist seine Partnerin, seine Freundin Megan. Genau, und die sind jetzt die Gäste auch da und bleiben bis zum 10. Und jetzt sind wir eben am Holz vorbereiten. Genau. Clara und Juri gehen jetzt go neue Sake holen und nochmal ein Bier. Und wir gehen Holz holen. Da wollen einfach all die dabei sein. Es ist wirklich. Die wollen einfach bei uns sein und schauen, was geht. Ja, die sind so gewundert, unsere Tiere. Aber ich würde sagen, einfach Animal Farm, oder? Megan, what do you think? Animal Farm? Yes. Yeah. The animals are in charge. Sie haben das zu sagen. Oh, der Monsun wird verwöhnt. Schau mal, wie er verwöhnt wird. Ui, ui, ui. Das haben übrigens Esel ganz, ganz gern, wenn man ihre Ohren tut kitzeln. Yeah, just appreciate the small things. The small things, appreciate them all. You don't need $1 billion and a Lamborghini or 20 million followers in bikinis. Appreciate the small things. The small things, appreciate the small. Heute Morgen, das ist alles von heute Morgen geschnitten. Richtige Ladung Holz verhackt, verschnitten. Und zusätzlich haben wir das, was wir gestern schon geschnitten haben und verhackt, auch schon versorgt heute Morgen. Ja, oh, es nimmt Formen an. Ich glaub, der Winter wird warm. Genau, herrlich. Ja, am Freitagabend bin ich noch am Markt gsi, der Colin war ja weg gsi. Da haben wir zum ersten Mal noch etwas Neues ausprobiert. Zusammen mit der Pia. Danke vielmals, ist mega cool. Und mit dem Chez Mami. Ja, es gibt jetzt etwas zu essen bei uns am Marktstand. Und auch einen mega feinen Verjus-Spritz. Ich sag's euch, kommt vorbei und probiert den hier. Der ist echt grandios. Ja, am Samstagmorgen habe ich noch eine kleine Überraschung erlebt. Hallo zusammen. Es ist Samstag am Morgen. Oder respektive jetzt schon Mittag. Ja, ich habe frei 2 Tage. Der Colin ist ja am Klapperlapapp Festival in Pontresina als Sam unterwegs mit der Sophia. Da werden Sie sicher auch noch das ein oder andere Bild dann sehen von dem. Ja, für mich hat der Tag ziemlich überraschend angefangen. Als ich am Morgen aufgestanden bin, habe ich gehört, dass unsere Däninnen abgereist sind. Ja, wir haben letzte Woche einen kleinen Konflikt gehabt mit ihnen. Also Konflikt, wir haben einfach gesagt, was die Regeln sind, weil sie haben einen Tag frei gehabt, haben an dem Tag haben uns aber nichts gesagt. Sind an dem Tag haben sie sich so etwas in der Küche gekocht und Lärm gemacht. Ich wollte eigentlich ausschlafen, weil es der einzige Tag ist, wo ich mal ein bisschen schlafen. Und ja, sind dann gegangen den ganzen Tag, sind auch nicht retour gekommen zum Nachtessen, haben nichts gesagt. Dann haben wir einfach gesagt, Kommunikation ist wichtig da oben. Wir müssen miteinander kommunizieren, weil sonst klappt das nicht. Sie können natürlich das schon machen, das ist überhaupt kein Thema. Sie können auch gerne etwas kochen und mitnehmen. Aber hätten sie irgendetwas gesagt, dann hätten wir ihnen können sagen, hey, kocht doch am Abend. Ob wir jetzt das am Morgen oder am Abend kochen und mitnehmen, spielt ja keine Rolle. Hätten wir können ausschlafen und ja, hätten wir einen Haufen können vermeiden mittels guter Kommunikation. Das ist schon immer ein Thema, gell? Kommunikation ist wichtig, ist einfach so. Ja, und dann sind sie jetzt überraschend abgereist. Ich persönlich finde es ein bisschen schade, dass sie sich nicht verabschieden oder irgendetwas, sondern so bei Nacht und Nebel abreisen. Sie haben zwar ein Zettel hinterlassen, dass eben der Konflikt vorletzte Woche für sie so nicht gestimmt hat. Sie haben sich ein bisschen bepisst gefühlt und ja, sind aber gleich noch eine Woche geblieben. Wahrscheinlich haben sie nichts anderes gehabt, eine andere Möglichkeit, um zwischen ihnen zu gehen. Haben sie einfach die Zeit noch vor sich hergeschoben und sind dann heute einfach abgereist, bevor irgendjemand aufgestanden ist. Ja, lassen wir einfach so stehen. Wir haben heute Morgen Geissen habe ich nie gefunden. Die haben es ein bisschen langweilig gehabt. Die haben gefunden, sie verreisen jetzt einmal. Haben sie natürlich wieder geholt und gefunden. Sie gehen ja nicht so weit, sie gehen einfach zu den nächsten Leckerbissen. Aber das heisst, wir tun jetzt als erstes mal die Geissen umzäunen. Das machen wir jetzt. Thank you, love and gratitude. Love and gratitude, love, love and gratitude. Ja, die Geissen sind umgezäunt. Esel sind auch da. I'm so very grateful for this food. Breeze nimmt gerade ein Sandbad. Gell, Breezy? Grateful for the food, grateful for the food. Food is good, food is great. I love it when it turns up on the plate. So I really want to thank everyone who made it and give them a shout out before I ate it. Thank you, love and gratitude. Love and gratitude, love, love and gratitude, yeah. I'm so very grateful for this food. Grateful for the food, grateful for the food. From everybody who made the food and everybody who got the food. To the hand that picked the food and the land that grew the food. The living thing that was the food and the pollinator of the food. Und dann sind wir noch posten gewesen und viel mehr haben wir dann nicht mehr geschafft am Samstag. Ja, heute ist Sonntag. Ich habe ein bisschen Bardienst gemacht. And thank you, whoever discovered the food and first fell in love with the food. Bonnie Bohne, willst du auch etwas trinken? Ja, es ist Sonntag. Bonnie und ich machen gerade Bardienst, gell, Bonnie? Ja. Und jetzt kriegen wir dann noch Besuch zum Nüsse ernten. Und vorher habe ich den Hunden gesagt, der Colin kommt jetzt bald heim mit dem Drake. Sind sie da am Warten auf dem Weg? Sind wir am Warten auf den Drake? Ja, jetzt kommt der Colin und der Drake bald heim, gell? Freuen ihr euch? Ja. Ich habe mich ein bisschen um Tiere gekümmert, wieder mal bei allen reingeschaut. Wieder mal mit allen ein bisschen Socializing betrieben, sozusagen. Tell them you're dreaming. We need more dreamers like you. Tell them you're dreaming. 'Cause dreams lead to things that you do. When you see in your mind what can be, then in time you just might make your dreams come true. When I was younger, They told me I was no good, but I was a dream. Und ja, Colin ist retour gekommen mit dem Drake. And so I knew that I would change up the scene with stuff I dream. Ich bin vor allem gespannt, wie es aussieht, wenn ich dann heimkomme am Sonntag. Ja, weil ich darf jetzt auf Pontresina fahren, Sophia unterwegs treffen, dann gehen wir gemeinsam ein Daddy-Tochter-Wochenende machen, Tochter-Daddy-Wochenende machen und zusätzlich haben wir noch zwei Shows am Klapperlapapp. One that came true was making music, and you can make up whatever you want. Uiuiuiui. Ui. Jetzt haben wir noch unser Zimmer bekommen. Jetzt sind wir in Pontresina angekommen. 7 Stunden Zug gefahren und jetzt macht es Bibi. Sophia will heute nicht drauf. Wieso nicht eigentlich? Hä? Nicht mehr drauf. Fertig. Der ist da. Schon? Nein. Nein, aber jetzt geht nicht. Gut, also, oh, ist dunkel. Licht. Ah, so herzig. Haha. Je. So, große Frage. Badwanne? Nein, nur eine Dusche. Ja, nun, dann schlafe ich halt nicht in der Badwanne. Klapperlapapp. Wir stehen am Eingang. Wir stehen am Eingang zum Klapperlapapp. Es geht los. Und es hat drunter und drüber gegeben, der Stau, der so vor uns auftreten, es tritt nicht auf. Und darum müssen wir jetzt länger mit den Kindern spielen. Das machen wir, gell, Sophia? Ja. Ja, das machen wir. La, tri, tra, tru, la, la, der Kasperli muss ein Häusli haben, ein Häusli muss er haben. So tell 'em you're dreaming. We need more dreamers like you. Tell 'em you're dreaming. 'Cause dreams lead to things that you do when you see in your mind what can be. Then in time you just might make your dreams come true. Don't be a naysayer. Be a yay-sayer. Don't be a doomsdayer. Say a dream prayer. Whether it's world peace or climbing the Himalayas. All kinds of dreams come true. So tell 'em you're dreaming, and then tell somebody else. Tell 'em you're dreaming. Don't keep your dreams to yourself. Ja, jetzt bin ich immer noch da an der Bar, genieße das schöne Wetter. Es ist mega warm immer noch. Kurze Hose, T-Shirt. Wenn du in der Sonne bist, ist es immer noch zu heiß. Also, es ist einfach grandios, für das es Oktober ist. Ja. Auf jeden Fall danke viel, viel mal fürs Teilen, Abonnieren, Liken, Zuschauen und einfach über uns reden. Und allgemein für deine Unterstützung, die du uns immer gibst. Und ich wünsche dir noch ganz einen schönen Sonntagabend. Mach's gut. Bis bald. Bye, bye. So much in our lives that we need to make right.